Imagine Häagen-Dazs vanilla ice cream with milk chocolate and roasted almonds wrapped in a crisp wafer cone. You've never had a cone like this before. New Häagen-Dazs vanilla almond cones. Pure pleasure. Imagine the indulgence of a Häagen-Dazs vanilla almond ice cream bar. Now imagine it in a perfect snack size so you can enjoy it more often. Häagen-Dazs vanilla almond miniatures. Pure pleasure. PC Sputnik computer game from your favourite software house now. Du kannst nicht einmal an ein Auge zudrücken. Ich verspreche, es ist das erste Mal passiert, ich habe es noch nie gemacht vorher. Und es wird sicher nie mehr passieren, es war das letzte Mal. Hören Sie, wenn Sie sich nicht ausweisen können, dann muss ich Sie leider verteidigen. Vreni, hast du das in Markus Sächchen liegen, bitte? Sie da mit jetzt hin. Hi. Ja, grüezi, Dr. Burkhardt. Könntest du euch nicht bitte den Herrn Meier zuerst dran nehmen? Ich bin gerade reingekommen und sieht ganz unterzuckert aus.